erlaubt. Ja, was fragst denn? Bist doch schon da. Suchst wieder mal euren Kater, hm? Der sitzt vor der Kirche und wartet wie immer treu auf seinen Herrn. Na Gott sei Dank. Magst du einen Kaffee? Na, wäre so. Ach, es ist ein Kreuz. Es ist wirklich ein Kreuz mit diesem Kader. Roter Bonifaz hat ihn mein Hochwürden tauft. Roter Bazi, der hat eher zu ihrem Pass. Ja, da hast recht. Ach, stell dir vor, 14 Tage war er jetzt verschwunden. Ah, na, so lang? Ja, und ganz abgemagert war er. Ja, Okay. wie er vorige Woche mein Hochwürden dann von der Simurmess wieder abgeholt hat. So. Ausgeschaut hat er, zum Erbarmen, sag ich dir. Ja, den wird halt ein reuiger Sünder vor der Kirche abgesetzt haben, weil er ihm als Sonntagsbraten schon zu dürr war. Ja, ein reuiger Sünder, der sich die Predigt und den Kirchenbrief von meinem Hochwürden zu Herzen genommen hat. Also wenn's mich fragst, gehört sowas nicht in der Kirchenpladel rein und auf der Kanzel schon gleich gar nicht, gell? Ich frag dich aber nicht. Na, auf Ehrenselig,keit, gell? Du dich doch du nicht versündigen. Na, ich freue mich ja mit dir, dass unser Pfarrer sein Kater wieder hat. Du! Ja. Wenn er meinem Dorf so allerhand nachgesagt wird. Wem? Dem Kater natürlich. Ach so. Ja, die Leid. Ach, was kümmert's den Mond, wenn ihn der Hund anbellt? Weißt, gleich wie wir unseren Kater gekriegt haben, da hab ich ihn dann zum Tierarzt gebracht, ja, und haben dann, operieren lassen. Ah, jetzt hab ich die, ja. Mei, aber ich sag dir, den Zeitungsschmierer aus München, dem möchte ich gern 8 Tage lang Rizinus in sein Café geben. Also, Zili, wir werden so rachsüchtig sein, du als Pfarrersköchin. Aber es wahr ist, nichts genaues wissen. Gell, aus dem roten Bonifaz haben sie einen schwarz-weißen Kader gemacht. Nur blöd daherin. Du, vorige Woche ist schon eine Postkarte gekommen aus Wolfratshausen. Da fragt jemand an, ob er auch so schwarz-weiße Katzel haben kann. Ja, wenn's einmal so weit ist. Du, Nachwuchs von unserem Kader möchte er. Ach so? Postkarten hast du gesagt, vom Wolfratshausener Kaplan. Wieso, Kaplan? Wieso? Gewalt, der ist doch dauernd zu Spassettel aufgelegt. Kannst du dich nicht mehr erinnern an das Spanferkelessen, zu dem der geistliche Rat unseren Pfarrer eingeladen hat? Ja, Ist doch noch gar nicht so lange her. Ja, woher weißt denn du das schon wieder? Na, meinst du, bist die Einzige, die mir auf ein Schalal Kaffee und auf dem Kuchen einlädt? Ach so, ein Kuchen magst gern. Ja, das ist okay. Ich werde auch übergeiziger. Einen leeren Kaffee, da ist mir nicht stehen. So? Oh, meine Traumfahrer tun heute wieder weh. Ja. Und jetzt red's, gell? Jetzt verzeihst. Ja, jetzt pass auf, pass auf. Das hat mir die Pfarrersköchin selber erzählt, gell? Also du, das muss ein Mordsgaudi gewesen sein, wie der geistliche Rat und der Pfarrer und der Kaplan am Tisch beieinander gesessen sind. Ja, du, genauso hat sie es gesagt. Bei Tisch gesessen sind. So. Dann hat sie die Spannwerkel aufgetragen, gell? Dann hat der geistliche Rat gesagt, und jeder nehme sich nach den Worten der Heiligen Schrift seinen Anteil. Und Malchus hieb ihm das linke Ohr ab. Dann hat er sein Messer genommen und hat dem Spanferkel das linke Ohrwaschel abgeschnitten und hat es auf seinen Teller gelegt, gell? Und wie der Pfarrer hinlangen hat wollen, gell, da hat der Kooperator gelacht und hat gesagt, und sie wickelten seinen Leichnam in weiße Tücher und trugen ihn von dannen. Dann hat er seine Servietten genommen, hat sie über das Spanferkel geschmissen und war schon draußen bei der Tür. Nein! Na, die Gesichter von den zwei hätte ich sehen müssen. Hast aber nicht, gell? Gott sei Dank. Na ja, gell, er ist halt noch jung, der Kaplan. Und junge Leute sind halt zu Spassettel aufgelegt, wenn sie auch geistlich sind. Ja, aber irgendwo hört sich der Spaß auf. Ja, da hast recht. Ach, ich sag's ja, die respektlose Jugend von heutzutage. Du weißt grad von der Jugend redst. Ja. Du sag einmal,
Hast du noch nichts gehört von dem Einbruch bei unserer Kirche? Nein, ich mein, waren jetzt das junge oder alte Einbrecher, ha? Sag einmal, jetzt liegst du mir schon wieder in die Ohren damit. Immer wieder fragst du mich aus wegen dem Einbruch. Ja, was geht denn das dir an? Ja, mein Gott, man macht sich halt seine Sorgen, gell? Du? Ja? Weil du so eine große Kirchengängerin bist, ha? Also, gell, beleidigen lasse ich mich nicht von dir, gell? Ich bin öfters in der Kirche als wir du, als Pfarrersköchin. Jetzt bist du aber stark, geh das bitte mal aus. Ja, bin ich stark. Ja, herein. Grüß Gott, Fräulein Zilli. Ja, Sannerl. Sie sind nicht allein. Ach ja, für dich ist immer Platz da herin. Nein, ich will da nicht stören. Ich wollte nur die Blair mal abgeben. Was? Ja, die sind aber nett. Ja, danke schön, Hannerl. Ich hol gleich eine Vasen, gell? Ja. Ah, wegen den Blair mal für Zilli wirst du nicht gerade herkommen sehen. Wie meinst? Brauchst mir bloß in die Augen schauen, dann weißt du, wie ich mein. Na, so deppert wie du reinschaust, kann kein normaler Mensch denken. Du, keiner lass mir fein nicht gefallen, ha? Sag einmal, ihr werdet doch nicht streiten, oder? Was ich streiten? Mit der da? Puh, ich bin doch nicht so dumm, wie ich ausschaue. Das wäre allerdings eine Katastrophe. Du, jetzt lacht's aber, gell? Hannerl, was ist denn? Entschuldigen Sie, Fräulein Zilli. Ich schaue dann später noch mal vorbei. Wenn's Glüft haben. Sag einmal. Ja, was ist denn der jetzt so aggressiv? Du, sag einmal, wie hast du vorhin gesagt, bevor die freche Schnappen da reingekommen ist, von der respektlosen Jugend? Ja, hab ich auch. Aber du weißt ganz genau, damit ich unsere jungen Burschen gemeint hab. Ja, ja. Du, ich vergiss das nicht, wie sie über mich hergelästert haben. Ich meine, es ist schon eine Zeit her. Aber wie ich so rundlich worden bin, gell? Ja, so gut proportioniert. Der Doktor hat gesagt, das kommt vom zunehmenden Alter. Na ja, tröst dich, das ist doch mir genauso gegangen. Aber warum denn gleich zum Pfarrer rennen? Ja, das darf mir doch kein Mensch für übel nehmen. Ja. Hochwürden, habe ich gesagt, Hochwürden. Ich führe doch einen jungfräulichen Lebenswandel, habe ich gesagt. Und ich habe noch keinen Menschen Anlass gegeben zu solchen Verdächtigungen. Ja, ich bin im ganzen Ort bekannt als Sündenfürchtige, habe ich gesagt. Ja, jetzt reg dich mal nicht auf, sonst kriegst du noch ein Herzkasperl. Hochwürden, habe ich gesagt, Hochwürden. Dieses Getratsche von diesen Hundsburm, diesen Elendigen, diesen Miserablen. Oh, der Herr verzeiht mir die Sünde. Dieses Getratsche ruiniert noch meinen ganzen Respekt vor der Gemeinde. Habe ich gesagt, ja. Drum hat der Pfarrer in seinem Kirchenblatt geschrieben, du, ich lese das vor. Ja, sei so Ich gut. hab's nämlich dauernd dabei. Weißt du, ich heb nämlich die Kirchenblattl auf. Ja. Dann kann ich eben nachschauen. Ich hab nämlich da ein paar Sachen, da müssen wir jetzt das Richtige raussuchen. Pass auf. Nein, das ist nicht. Das ist auch nicht. Das ist das vom 6. Gebot bei der letzten Predigt. Das war lustig, gell? Ja, war gut. Gut war ich. Doch, da haben wir schon. Jetzt pass auf. Wer durch eigene Schuld in den Gottesdienst zu spät kommt, gibt der Gemeinde ein Ärgernis. Ja. Das gilt auch für die männlichen Ratschweiber. Schon Abraham aus Santa Clara predigte, ein Narr, der will stets reden viel, wär besser, dass er schweige still. Gut, gell? Ja. Und hat er nicht recht gehabt, mein Hochwürden? Ja, was tue ich denn? Arbeiten, von in der Früh bis auf Nacht. Ja, du, ich hab schon oft gesagt, wie das nur der packst. Ha? Du, der Pfarrer legt sich eine ganze Menagerie zu und du hast die Arbeit Ja, damit, ja, ich tabak schon. gell? Ja, mei, wie oft habe ich zu meinen Buben gesagt, gell? Ich tat dir ja so gern einmal helfen, aber verstehst schon mal wieder. Hm? Ja. Ja, du machst es schon, gell? Ja, ich mag schon. Jösses, Was hast du denn? um Gottes Willen. Mein Essen. So, kochen kann sie auch nicht. Darf mich bloß interessieren, ob die Polizei schon was rausgekriegt hat, zwingst dem Kirchenraub. Das ganze Dorf macht es rebellisch mit ihrer Fragerei. Ja, und der Pfarrer, was regt er sich denn so auf? Was haben sie an denen schon gestohlen? Ein paar alte Engel und eine Monstranz. Was ist denn das schon? Ist er versichert, der braucht ja nicht zahlen. Und sie, die Zilli hat sich erst aufgeregt. Mei, dass sich die nicht das Sünden fürchten, hat's gleich blöd. Ja, die hat's nötig, die Scheinheilige, drum die Scheinheilige.
Ja, das stimmt's auch nicht ganz, gell? Mit den jungen Burschen im Dorf, da versteht sie sich ganz gut. Ich werde die Leute schon mal Laufstecke über sie. Habe ich doch neulich mit der Lechnerin geredet. Und auch über die Zilli. Da sagt die Lechnerin zu mir, du bist ja bloß giftig, weil du 2 ledige Burm hast und keinen Vater dazu. Was habe ich gesagt? Meine Burm haben keinen Vater, gerade nur haben's, gerade nur. Aber du, habe ich gesagt, gell? Du hast für deine 4 Töchter bloß einen einzigen Vater. Die darf mich schauen. Ja, da fährt er mir übers Maul, ich hätte ein Schandmaul. Und ich soll nichts über die Zilli erzählen, nämlich wenn die nicht so auf den Pfarrer schauen, dann Gelobt sei der Herr, das wahr ist. Das war ja der Pfarrer, gelobt sei Jesus Christus. Schenkt. Ja. Bist ja. schon wieder allein da, Herrin? Ja, wissen Sie, ich habe... Ja, wo ist denn die Zilli? Die Zilli, die ist in der Küche. Noch einmal geschenkt. Ich glaube, jetzt wird es Zeit, dass du heimgehst. Ja. Weil die ganze Gemeinde an einem Vormittag durchhecheln. Das schaffst nicht einmal du. Ja. Und das eine lass dir gesagt sein. Meine Haushälterin, wenn du nicht in Ruhe lässt, dann kannst du was erleben, ja. Du Malle Fitzratschen. Ja. Und am Heimweg gehst bei der Krämerin vorbei und lässt dir für die Wallfahrt am 20. nach Altötting einschreiben. Ja, vielleicht vergeht dir dann einmal dein saudummes Gerät, wenn deine Quadratlatschen voller Blasen hast. Quadratlatschen, hä? Raus! Ja. Raus! Jesus Christus! Ja, da hast du aber halt Feier unterm Hintern gemacht. Ja, das ist die einzige Sprache, die die versteht. Du, warum muss denn die Wahlfahrt ausgerechnet am 20. sein? Da kannst doch du wieder nicht. Stimmt. Aber weißt der Termin, das ist die Sache vom Jungfrauenverein und vom Frauenbund. Ja, und dann bin ich doch neulich furchtbar auf die Füße gestiegen, weil ich gesagt habe, dass heutzutage hauptsächlich die Mütter einen Nang an ihre Kinder gefressen haben, dass sie aber die Folgen dieser Nichterziehung über kurz oder lang ernten werden. Aha, und weil sie wissen, dass am 20. einer vom Ordinariat zu dir kommt. Ja, dran zu Spieß um und sagen, unser Pfarrer mag die Weiber nicht, darum geht er nicht mit. Ja, sowas hinterfutzigs. Ja, das zahle ich denen aber schon wieder heim, da brauchst du auf nichts denken. Geh weiter, Zilli, bring 2 Bier rein. 2! Ja, 2. Komm, schwammer's runter. Im Bier liegt Wahrheit. Na, im Wein, mein Lieber. Im Wein? Aber geh. Was da ist neibanscht wird. Beim Bier, da weiß ich wenigstens, was ich trinke. Ja, du, seit dem EG-Beschluss gegen das Reinheitsgebot wissen wir das bald auch nicht mehr so genau. Auf das pfeife ich doch. Ich muss ja das ausländische Zeug nicht trinken. Ja, recht hast. Schau, der Herr Bürgermeister ist da. Ja, aber sagen Sie Hochwürden, ist nicht für einen Dämmerschoppen ein bisschen zu früh? Hm? Ja, grüß Gott, Fräulein Silli. Ja, immer lustig ist. Immer empfängt sie mich mit einem fröhlichen Lachen. Ja. Aber trotzdem, bitte die Herren, wohl bekomm's. Aber schau, Zilli, so ein flüssiges Brot ist doch als Vorspeise nicht zu verachten. Och, ihr Mannsbilder. Hopfen und Malz. Gott der Hals. Na, was sagst du denn jetzt dem Herrn vom Ordinariat, wenn bei seinem Besuch die Kirche halb leer ist? Ja, was wäre dem schon sagen? Die Wahrheit halt. Ja, da wird dir wahrscheinlich ein paar Wahrheiten sagen. Was du in den letzten Monaten so alles geschrieben und gesagt hast, mal lieber, mal lieber. Ja, was meinst du, was wir der am Telefon schon alles gesagt haben? Du, ich sei ein Abraham a Santa Clara, bloß im Westentaschenformat. Geh auf. Ja, wenn's vor dem Hohen Hang auch anders gemeint war. Ich fühle mich trotzdem sehr geehrt. Schau, Schorsch, in einem Westentaschel, da kann doch allerhand Platz haben, gell? Und manchmal kommt auch was Gescheites raus. So, Feierhammer, ah? Jetzt pass auf. So. Grad recht bist, wie es bist.
Wenn's anders wärst, dann sage ich dir nicht du zu dir. Ja, ich bin mir der Ehre voll bewusst. Was, Bürgermeister, schlecht sind's ja nicht, meine Schäflein, gell? Bloß manchmal saudumm, du. Aber ich nehme kein Blatt vor den Mund und sag knallhart meine Meinung. Naja, hast ja recht. Bloß, weißt, das Gesagte können sie nicht so leicht nachweisen. Gib ihnen doch nicht immer gleich alles schwarz auf weiß in deine Kirchenbrief. Du, das ist mir wurscht. Stinken tut einmal bloß, dass meine Kirchenbriefe zu Deutsch drüben für 2 Mark gehandelt werden. Und ich lasse sie umsonst verteilen. Für meine Kirchenbriefe kassieren sie auswärts. Und wir werfen Pfennig in den Klingelbeutel. Ja, wenn's hochkommt, einmal der Zehner. Ja, also ich gebe jetzt mal ein Magel. Ja, meistens aber Steine und Knöpfe, gell? Ja, aber in meinem nächsten Kirchenbrief steht schon drin, wenn ihr schon Knöpfe in den Klingelbeutel werft, dann wenigstens Trachtenknöpfe, die aus Silber sind. Ärgere dich nicht. Denk da einfach. Jawohl, genau das denke ich mir. Was? Geh, leckt's mich doch am. Was? Leben und leben lassen. Leben und leben lassen. Bei deinem Donnerwetter über den Oben-ohne-Betrieb in Neuhaus warst aber damals nicht tolerant. Ja, weil sowas ein Saustall ist. Woher weißt du das so genau, wie es dazugeht? Warst du dort? Schorsch! Du, aber ihre Zeitungsreklame damals, die war doch wohl eindeutig genug. Ja, du sagst aber doch immer, der Zeitung darf man nicht alles glauben. Also ich habe mich selber überzeugt. Was? Was, du warst? Ich war. Ja und? Nicht und. Haben auch nichts anderes wie unsere Mädel, gell? Bloß falsche Lockerl haben sie am Kopf. Aufpappte Wimpern, so lang. Ja, vom Gesicht sieht's gar nichts von lauter Farbe. Eingeschnitten in der Korsett, wie es meine Großmutter noch gehabt hat. Essen dürfen die während der Arbeit bestimmt nichts. Die Magen zu Fuß ist da abgeschnitten. Und solche Steckelschuhe. Bei jedem Schritt schnackeln sie um. Man müsste direkt einen Verein gründen gegen Fürstquälerei. Meinst du nicht? Schorsch, hör auf, das ist kein Spaß. Non. Wie du bloß da hingehen magst. Ich habe alles nur als Bürgermeister amtlichen Augenschein genommen, was eventuell auf unsere Gemeinde zukommen könnte. Das war meine Pflicht. Ja, du kannst ja nicht hingehen. Also habe ich es persönlich in Augenschein genommen. Oben ohne. Bei uns. Könnte, habe ich gesagt. Ohne ist bei uns nicht möglich. Seit unser Wirt seinem Hauskreuz davongelaufen ist, ist sie ganz heilig geworden. Und eine zweite passende Lokalität gibt's bei uns nicht. Ja, der Wirt. Ich habe mir schon oft gedacht, auf dem sein Grabstein müsste eigentlich stehen. 26 Jahre lang lebte er als Mensch und 37 Jahre lang als Ehekrüppel. Da hast es du halt gut. Oh, du, ich habe schon auch meine Sorgen. Silli, bist du allein? Oh, grüß Gott, Herr Pfarrer. Ja, die Zille ist draußen in der Küche. Ja, dann... Ja, dann gehst du am besten zu ihr hinaus, gell? Ja, genau. Du, Hannerl, was willst du von der Zilli? Ich... Oh, ach, bloß so. Ach so, bloß so. Ja. Ja. Man muss den Jungen auch ihre kleinen Geheimnisse lassen. Du hast Sorgen, hast vorher gesagt. Ja, wegen dem Einbruch in meiner Kirche. Schaut, die Polizei lässt schon so lange nichts mehr hören. Ja, was sag jetzt den Herrn vom Ordinariat? Ja, er soll halt bei der Polizei nachfragen. Die bemühen sich schon. Gerade heute früh, bevor ich im Mess gegangen bin, hat mir einer von der Kripo angerufen. Was? Und das sagst du mir erst jetzt? Ja, wollte ich doch schon. Deswegen habe ich die ja heimbegleitet. Vor lauter Reden sind wir halt nicht gleich dazugekommen. Also auf dem Münchner Kunstmarkt ist bis jetzt noch nichts auftaucht. Sie vermuten, es wäre noch alles bei uns im Ort oder in der näheren Umgebung versteckt. Ja, das heißt also, dass wir die Diebe kennen müssten. Davon ist die Kripo überzeugt. Die Gauner müssen sich gut auskennt haben. Oh, mei, entschuldigen Sie, Hochwürden, aber die Viecher, die haben jetzt gefressen, jetzt können wir auch gleich essen. Siehst du, Schorsch, so geht's ja bei der Zilli. Zuerst kommen die Viecher bei ihr und dann ich. Aber Hochwürden. Ach, geh weiter, Zilli, das war doch eh bloß ein Spaß. Du, was ist? Magst mithalten? Na, nix geht der Fräulein Zilli ihre Kochkünste. Ja. Wir sind ja berühmt.
Aber wer ist dann für mich bei mir daheim? Ja, oh nein, ich meine, der Herr bewahre uns davor, gell? Aber nicht, dass es ja noch nicht vergönn. Und ich meine, es ist genügend da, aber nein. Beim Essen soll man nicht diskutieren. Das schlagt nicht an. Meine Mutter hat schon immer gesagt, nein, wenn der Vogel frisst, dann singt er nicht, gell? Die Fräulein Zilli hat wie immer recht. Also, Mahlzeit. Oh, Sie, Herr Bürgermeister. Au, wie schaust du? Wenn die Zilli, Herr Bürgermeister, zu dir sagt, dann will's was von dir. Von mir? Oh, der Herr bewahre mich. Na, Wo druckt er denn der Schuh? ja, Ja, dann spuck schon aus, komm. Herr Bürgermeister, ich bräuchte dringend einen Elektriker. Können Sie mir nicht den Burm heute noch rüberschicken, aber dringend. Was, ein Beni? Ja? Kommt überhaupt nicht in Frage. Heut ist Pfingstsonntag. Am 7. Tage sollst du ruhen. Und überhaupt, wenn irgendwo was zum Reparieren ist, dann mache ich das schon selber. Oh mein Gott, der Himmel bewahre uns davor. Selber machen, na, das fehlt uns gerade noch. Ja, sagen Sie mal, sind denn Sie lebensmüde? Also ich nicht, na. Du hast einen Draht nach oben. Die irdischen Drähte überlass gefälligst den Fachmann. Ja, Fachmann, wenn ich das schon her. Jawohl, Fachmann. Ja. Ja, was sagst denn du dazu sagen, wenn mein Beni auf der Kanzel gegangen und predigen tät? Ja, das ist doch wohl etwas anderes. So, meinst? Aber keiner soll dem anderen ins Handwerk pfuschen. Sehr Wo richtig, kann man den da hin? sehr richtig. Ein Pfusch ist oft teurer als wie ein gescheiter Handwerker. Ich hab da meine Erfahrung. Ja, was ist denn überhaupt zum Reparieren? Ja, Hochwürden, das kann ich eigentlich noch gar nicht so sagen. Ja, das wird mein Beni schon feststellen. Also ich gehe jetzt, Ja, mein Agert wartet mit dem Essen. Und dann Beni sage ich gleich Bescheid. ist gut, Herr Bürgermeister. Mahlzeit. Mahlzeit. Ja, sag mal, Zilli, musst mich du immer so blamieren? Was heißt denn da blamieren? Ich bin dafür da, Sie vor leiblichen Schaden zu bewahren. Ja, was meinst du denn, was da los ist, wenn das rauskommt, dass du als Pfarrersköchin am Pfingsten schwarz arbeiten lässt? Hm? Wenn der Beni bei mir arbeitet, dann ist es keine Schwarzarbeit, sondern das ist Nachbarschaftshilfe. Ja, und noch dazu, wenn es ein Notfall ist. Also meine Ausrede bist du nie verlegen. Ja, ich bin eine gelehrige Schülerin meines Herrn. Jetzt schaust aber, dass du rauskommst, gell? Lilli, Ja? soll ich die Knödel einlegen? Na, ich komm schon, Hannerl, komm schon. Die weibliche Neugier. Wer hat sich da jetzt wohl mehr für meine Predigt am Sonntag interessiert? Die Zilli oder die Schwertfegerin? Oder vielleicht alle zwei? Aber ich meine, gefunden haben sie eh nicht. Herr Pfarrer, Hannerl, hast dein bloß so bei der Zilli schon losgebracht? oh mein Hochwürden. Ah, jetzt hast du es aber ganz genau gesagt. Geh weiter, Hannerl. Jetzt setz dich her zu mir. Und dann raus mit der Sprache, gell? Setzen! Und? Ja, die Zilli wird mit dem Kochen fertig sein. Sie werden dann schon essen müssen. Ich verhungere schon nicht derweil. Ja, dann geh ich wieder. Setzen! Na und? Ja, ich hör nix. Naja, also, dass der Beni und ich, dass wir uns gern haben, das werden sie doch wohl wissen. Aber Was aber? sein Vater, Ist dagegen, stimmt's? ja. Also das verstehe ich nicht. Der wollte doch damals nur dich als Gemeindesekretärin. Dich und nur dich, weil du so ein Ausbund an Bravheit und Gescheitheit bist. Hat er gesagt. Ja, für die Arbeit möchte er mich schon haben. Aber für sein Beni bin ich ihm nicht gut genug. Also das verstehe ich nicht. Bei dir stimmt doch alles. Ja, bis aufs Geld. Wie kann ich denn mit einer reichen Witwe konkurrieren, die eine gut gehende Elektrofirma hat? Ach so, daher pfeift der Wind. Ja. Am ganzen Tag liegt ein Beni in die Ohren damit, dass sie die einzig Richtige ist. Okay, die ist doch viel zu alt für mein Beni.
Also, Hanna, du recht hast, da hast recht. Also, ums Geld geht schon wieder mal. Pfui Teufel. Aber warte, Freundal, dir werde ich ein Licht aufzünden. Das Thema meiner nächsten Predigt, der Judas vom Amt im Trachtenband. Lieber nicht, Herr Pfarrer. Dann ist er doch erst recht dagegen. Oh. Entschuldigen Sie, Herr Pfarrer. Das lass nur meine Sorge sein, Hanna, gell? Aber jetzt druckst die. Jetzt habe ich wirklich einen Hunger. Mahlzeit, Hochwürden. Mahlzeit. Und Hochwürden, wenn im Dorf noch einmal einer Grantleder statt Kampfleder sagen sollte, aber nachher. Nachher haust ihm eine runter, gell? Genau, Herr Pfarrer, für Gott. Die Hanni und der Beni. Schau, schau. Hochwürden, jetzt wird's aber Zeit, dass zum Essen kommen. Ich hab schon draußen im Vorgarten deckt, gell? Schauen Sie, da haben Sie gute Luft, gell? Die Sonne brennt nicht so hin und Vogelgezwitscher haben Sie. Ja. Essen gehen! Ja, Zilli, ich bin schon da, ich bin schon unterwegs. Sonntägliche Ruhe? Ja, der Herr Pfarrer wird schlafen. Aber das Fräulein Zilli... Fräulein Zilli! Fräulein Zilli! Komisch. Die hört doch sonst immer alles. Da hätte ich leicht noch ein paar Nägel verdrucken können. So. Aber mein Vater hat so brisant gemacht. Und jetzt essen Sie in aller Ruhe, gell? Sonst schlagt's nämlich nicht an. Ja, Zilli. Ich weiß, du versuchst mich verzweifelt zu mästen. Na, was heißt denn da mästen? Ein Hochwürden muss ein gewisses Gewicht haben. Oh, Zilli, du. Ich habe auch so genug Gewicht. Meine Schafe ducken sich schon, wenn ich von der Kanzel runterdonner. Es kann gar nicht viel genug donnern. Ja, also, und nach dem Essen, da legen Sie sich dann rüber in den Liegestuhl, gell? Ja, aber... Nein, keine Widerrede, gell? Zur Abendandacht wecke ich Sie dann rechtzeitig auf, gell? Also, Zilli, du hast manchmal einen Ton drauf wie so ein alter Feldwebel. Lieber Gott, ich danke dir wirklich, dass wir Pfarrer nicht heiraten dürfen. Schau, das Fräulein Zilli, was die Haare auf die Zehen haben kann. Also mit der möchte ich auch nicht verheiratet sein. Oh, Jesus, Beni, Jesus, hast mich jetzt erschreckt. Oh, Beni, ja, bist denn du schon lang da? Nein, gerade bin ich gekommen. Ich habe schon geklopft, aber Sie haben mich wahrscheinlich nicht gehört. Ja, weißt du, ich habe nämlich einen Spezialauftrag für dich. Ja, und zahlen tue ich auch ganz gut. Aber Fräulein Zilli, für Sie arbeite ich doch nicht ums Geld. Ihnen repariere ich alles umsonst. Ehrlich? Logo. Hand drauf? Logo. Und? Es bleibt unter uns? Logisch. Also gut. Hochwürden. Hochwürden. Schlaft schon. Also, pass auf, komm her. Jetzt setz dich hierher. So, und ich dekläre dir alles. Also, ich brauche einen direkten Draht zum lieben Gott. Was brauchen Sie? Ja, für sowas ist doch der Herr Pfarrer zuständig. Mein Gott, du stehst vielleicht auf der Leitung. Na, pass auf. Ich brauche eine direkte Verbindung zur Kanzel. Was? Ja, eine Mithöranlage für die Predigt. Fräulein Zilli, das kann ich nicht machen. Nein, sowas ist strafbar. Aber Beni, bleib doch sitzen. Magst du einen Wein? Nein. Oder magst du ein Bier? Hol ich dir? Nein. Nein. Oder eine gute Zigarren haben wir ganz gute da. Nein, danke. Ach, schau, Benni, ich kann doch bei der Predigt nicht drüben sein, weil ich ja kochen muss, nicht? Ja, weiß denn der Herr Pfarrer, dass Sie eine Abhöranlage wollen? Um Gottes Willen, na, das darf er nicht wissen. Der schmeißt mich hochkant aus, trotz unserer Freundschaft. Na, das darf er nicht einmal beichten. Also, Fräulein Zilli, jetzt habe ich immer geglaubt, Sie wären eine Sündenfürchtige. Ja, wissen Sie denn nicht, was alles passieren kann, wenn Sie so eine Abhöranlage haben? Ach, Abhöranlage hin, Abhöranlage her, ich brauch's. Basta, und heute noch. So. Ja, dann muss ich Ihnen halt einmal ein paar Wanzen bringen.
Um Gottes Willen, Wanzen, nein! Mir lange schon die Fliegen, die vom Stall rüberkommen. Na, Wanzen nicht, um Gottes Willen, mir beißt ja jetzt schon. Nein. Sind's ganz beruhigt, Fräulein Zilli. Die Wanzen, die Sie meinen, die meine ich nicht. Nicht Wanzen, bleiben Wanzen. Nein, Wanzen nennt man so kleine Abhörknöpferl, die man überall leicht verstecken kann. Die haben mit den netten Tieren, die Sie meinen, überhaupt nichts zu tun. Nicht. Ja, und mir graust jetzt schon. Also gut, keine Wanzen. Keine Wanzen, Wäre ja. sowieso ein bisschen schwer gewesen, die aufzutreiben. Ja, Wissen Sie, was ein Sendemikro ist? nein. Das ist ein Mikrofon, das überträgt ohne Kabel. Ein solches verstecke ich Ihnen auf der Kanzel. Und den Lautsprecher dazu, den... Ja? Ja, Den bauen wir da ein. ja. Da brauchen Sie dann nur aufs Knöpferl drücken, dann hören Sie alles, was der Herr Pfarrer auf der Kanzel spricht. Nein. Verstehen Sie mich? Nein. Das macht nichts. Hauptsache, ich weiß, was Sie wollen. Und ich werde es Ihnen schon noch mal erklären. Und aufs Knöpferl drücken, das werden Sie doch noch können, ohne dass Ihnen dabei die Knie schlottern. Ja, mein Gott, ein bisschen ein schlechtes Gewissen habe ich schon. Ja, warum denn? Eine Kirchenmusik werden Sie doch mit ruhigem Gewissen hören dürfen, oder? Eine Kirchenmusik? Ja, die Predigten von unserem Herrn Pfarrer, die sind doch Musik in Ihre Ohren, oder nicht? Oh ja, also du bist ein richtiger Hallodri. Und du meinst, dass das alles dann funktioniert? Also, Fräulein Zilli, Benno weiß alles, Benno macht alles, Benno kann alles. Bloß wenn man braucht, dann ist er nie da. Okay. Und wenn der Herr Pfarrer doch einmal dahinter kommen sollte, dann liefere ich Ihnen auch noch die passende Ausrede dazu. Fräulein Zilli, Sie werden begeistert sein und mich weiterempfehlen. Oh, das langert uns gerade noch. Ja, du, und was kostet das alles? Das Sendemikro Ja. schenke ich Ihnen zum Geburtstag. Geburtstag habe ich erst in 3 Monaten und ich brauche das Zeug gleich, heute noch. Also das ist Ansichtssache. Schauen Sie, wenn ich in der Früh gut ausgeschlafen aufwache, dann fühle ich mich jeden Tag wie neu geboren. Ja. Also habe ich fast jeden Tag Geburtstag. Ja, das stimmt, so geht's mir auch. Na also, Na, aber ich darf's gern zahlen. wissen Sie was? Schließen Sie mich in Ihr Nachtgebet ein. Ich kann's brauchen. Und denken Sie auch ein bisschen an meine Hannerl. Die kann's auch brauchen. Ja, das wäre ganz bestimmt. Es ist doch wirklich zu spaßig. Jetzt muss ich doch glatt zu der Elektrowitwe hinüber. Das kostet mich jetzt mal mehr Nerven wie die ganze Fußball-Weltmeisterschaft. Mein Gott, hast du auch Nerven, hä? Ja, bei der schon. Die will partout Frau Hirlinger werden. Ja, der Vater ist doch verheiratet. Der schon. Jesus, der hat doch nicht Absicht auf dich. Doch. Um Gottes Willen. Hat auch seine Vorteile. Ich kaufe immer recht billig bei ihr ein. Ja, das ist ganz gescheit, das ist gescheit. Aber du, Beni, sei vorsichtig. Logisch. Du, und wann kannst du mir das jetzt installieren? Ja, also, Ja. wenn der Simmel mitmacht... Der Simmel, Ja. dein Bruder, der ist doch Ministrant. Ja, eben. Der kann doch, ohne dass jemand einen Verdacht schöpft, auf die Kanzel rauf. Und die Wanze... Nein, ich sag's nicht mehr. Nein, und, nicht mehr. und das Sendemikro verstecken. Ja. Und seinen Mund halten tut der auch. Wenn der hört, dass ich mir mit irgendjemandem einen Streich erlaube, dann ist er der Erste, der schreit, lasst's mich auch mitmachen. Ich sag, ja, was ist denn da los? Was ist denn schon wieder los? Ja, was ist denn da los? Mit deinen Burm? Ja, was ist denn mit deinen... Meine Burm. Was ist denn mit deinen Burm? Im Wirtshaus, da raufen sie. Herrschaftszeiten, keine Hundsbuben kann Sonntag noch Ruhe geben, wie die Wespen sonst. Zieh mal Lederjacken, komm. Meine Burm. Herr Pfarrer, wenn ich Ihnen dabei behilflich sein darf. Zilli, was ist denn mit meiner Lederjacke? Ja, warum ist denn das schon wieder losgegangen? Hä? Ich komm ja schon. Komm, geh weg, geh weg, geh weg. Was ist da mit meiner Burm? Ja, du kannst ruhig mitgehen. Ja. Mit deinen großen Klappen kannst du auch Dreier schlagen. Und das alles vor der Nachmittagandacht. Wollen die Eier gescheiter sein als die Henne. Die Kinder gescheiter als die Eltern, die Schüler gescheiter als die Lehrer und die Studenten gescheiter als die Professoren. Und wenn sie das Maul aufmachen, reden so einen Schmang daher, dass man Ohren wegkriegt und gleich zum Ohrenarzt muss. Na schön. In dieser Woche ist auch die Caritas Haussammlung. Ich bitte euch, den Haussammlerinnen freundlich zu begegnen. Grüß Gott, Fräulein Zilli. Wenn man nicht Jesus, geben will, Beni, kann man dies ja, auch bist denn du nicht unbedingt drüben in der Kirche? Doch, ich nimm bloß schnell rüber, weil ich hören will, wie die Anlage funktioniert. Prima. Mit Gottes Hilfe funktioniert alles. Also dabei hat der Simmel geholfen. Jetzt sind wir ein ganz braver Bursch, der Simmel. Ja, und ich? Bin ich kein braver Bursch? Doch, um dein Lieblingswort zu gebrauchen, Logo. Ich verschwinde wieder, Fräulein Zilli. Ja. Auf Wiederschauen. Wiederschauen.
Wiederholt wurde ich gefragt, ob man von den Kirchenräubern Komm, etwas Herr weiß. Bürgermeister. Ja, Von den Sachen, die gestohlen worden sind, sind Fotos vorhanden. Doch, Herr Die hat die Polizei mitgenommen. Schwertfegerin, du schaffst das weiter, Also kommst, auf die gell? Spur zu kommen. Um Gottes Willen, Dem du Basis verpestest passiert ja mir die Luft. heutzutage nicht viel. Du Umweltverschmutzerin, du! Lieber Gott, warum hast du mir zur Erbsünde auch noch die Schwertfegerin aufgeladen? Ich möchte ja mal so einen Sauber auf frischer Tat erwischen. Herr Der wird auch Bürgermeister, seine jetzt muss blauen... ich- Die hat bestimmt eine Spionageabhöranlage darin. Wer weiß, was die alte Sündenfürchen noch alles da versteckt hat. Sei Schauen wir endlich mal. Staat. Da ist er mal. Oh, Ja, grüß Gott, Fräulein Zilli. Ja, grüß Gott. Was haben's denn da? Nein, ich hab gar nichts, aha, jetzt weiß nichts mehr, gell? Du, jetzt schaust aber, dass du dort rauskommst, aber schnell, gell? Ja, freilich. Frech werden auch noch, gell? Das ist das schlechte Gewissen. Da hört sich doch alles auf. Die Fräulein Zilli hat's Hausrecht. Und wenn die sagt raus, Ja. dann gilt's. Also, mach eine Fliege. So ist recht. Ausgeschafft wäre jetzt auch noch. Das ist der Dank, gell? Ja, wir wissen's alle. Du bist ein grundguter Mensch. Nur deine Schale ist rau. Ja, und der Kern ist grundschlecht. Na, der Blut, der mit dir hätte gar nichts mehr. Ich warte jetzt auf den Fahrer, gell? Du, das gefällt mir direkt, dass du so gar keinen Stolz und Anstand hast. Ja, jetzt geh schon endlich. Und dass du die 100 Meter im Umkreis von da so schnell nicht mehr blicken lässt. Ja. Ja? Und noch was. Wenn ich her, dass du nur ein Sterbenswetterl von der Sache hast flauten lassen, dann vergieße ich mich und... Ja, Herr Bürgermeister, um Gottes Willen! Wie sind wir los? Ja, Gott sei Dank. Oh, mein Gott, die Luft tut gut, gell? Ah, saubere Luft. Und jetzt unterhalten wir zwei uns in aller Ruhe. Ja, da gibt's gar nichts zum Unterhalten. Ich mein, das ist doch nichts Unrechtes, wenn ich die Predigt hören will. Nur die Predigt? Ja, nur die Predigt. Sie wissen ganz genau, dass ich in dieser Zeit immer daheim kochen muss und kann also die Predigt nicht hören. Ja, und da haben sie ja noch was einfallen lassen. Ja, ich möchte nicht immer aus zweiter Hand sozusagen das alles viel später erfahren. Lesen lasst mir's ja mein Hochwürden vorher nicht. Ja, und mein sauberer Herr Sohn hat ihnen dabei geholfen. Ja. Ja, Sie, Ja, das war's also. ja, Wozu sie so dringend einen Elektriker braucht haben. ja, Sie, das ist ganz einfach. Schauen Sie, da braucht man nur das Knöpfel so rüberdrücken und dann hört man alles. Ja, ich hör nix. Ich ja nicht. Na. Die Predigt ist ja schon lang aus jetzt, die Predigt. Was man heute alles erfindet, Ja, war ein schlauer Kopf. ja, fast so schlau wie der Beni. Ja, mein Beni, der hat's fast dick hinter die Ohren. Ja, ein guter Mensch, der Beni. So, Ja, dass ich die Predigt hab hören dürfen, verdanke ich nur ihrem Beni. ja, schön hat er seine Schäflein heute wieder mal hingerieben, unser Herr Pfarrer. Ja, Leider habe ich wegen der dummen Amsel und der Schwertfegerin nur einen Teil davon mitgekriegt. ach ja, das alte Schandmaul, das alte. Fräulein Zilli. Ist ja wahr auch. Überall steckt ihr Nasen, ihr Neugierige, wo ihr gar nichts angeht. Na, die lästert, gell? Die lästert nur, kann's nur lästern. Ärgern Sie ja nicht. Ah, Die ist wahr. doch bekannt für ihr, ja, sagen wir mal höflich, für ihren schwarzen Humor. Ja. Ja, das hätten Sie sehen sollen, wie mich die aus der Kirche rausgeholt hat. Na, Mit alle zwei Händen hat's gerudert, weil wenn sie ganz Websnest vertreiben müsstet. Und so komische Laute hat's ausgeschossen, so psch, psch, psch. Jesus. Ich hab gemeint, die schnappt über. Ja, die hat ja die ganze Andacht dann gestört. Ja, deswegen bin ich doch raus mit ihr. Und dann hat's mir was von einer Spionageanlage im Pfarrhaus erzählt. Okay. Ich hab gemeint, die spinnt. Ja, die kommt mir auch so spaßig vor. Ich weiß nicht. Irgendwie muss mir über was aushorchen. Wegen was? Das weiß ich eben nicht. Aber irgendwas hat's. Aber wissen Sie, ich lasse ja gar nicht zu Wort kommen, gell? Ja. Ich verzeih ihr ein bisschen was, red mit ihr dann und gib ihr einen Kaffee. Oh, möchten Sie auch einen Kaffee? Entschuldigen Sie. Nein, Dankeschön. Aber zu einem Glasel von einem selber angesetzten Johannisbeerlikör könnte ich nicht nein sagen. Ja, freilich. Kriegen Sie auch, Herr Bürgermeister. Die letzte Flasche ist es. Vielleicht haben unsere Burschen gestern im Wirtshaus
die Schwärzfegerbuben doch nicht ganz ohne Grund verdroschen. Ja, einen Grund haben die immer, Herr Bürgermeister. Ja, schon. Nur einen Schaden hat die Wirtin, weil sie über die Feiertag keine Jetzt auf! Handwerker gekriegt. Na, haben die so kaust, hä? Ja, und wir? Kein Stuhl soll mehr ganz sein. Gottes Von den Bierkrüg ganz zu schweigen. Ach, da kann man nur sagen, frohe Pfingsten, gell? Prost. Prosit, Herr Bürgermeister, Prosit. Ich mein, jetzt muss ich doch den Andeutungen von meinem Simmel ein bisschen nachgehen. Wieso? Wissen Sie nicht, ob der Herr Pfarrer seine gestrige Kollekte schon zählt hat? Na, das hat er bestimmt nicht. Er sagt immer jeden Tag die Zählerei, das rentiert sich nicht. Na, er bringt's immer dann in einem Sackerl rüber und sperrt's dann weg. Zweimal in der Woche ist Zähltag. Ja, warum? Darum. Wer wird denn so neugierig sein? Ich bin doch nicht neugierig. Ich möchte bloß alles wissen. So nennt man das jetzt auch. Mein Simmel hat also komische Bemerkungen gemacht, dass ich... Der Simmel ist ein ganz aufgewecktes Bürscherl, gell? Ja. Sie, der ist hell auf der Platten. Ja, wenn er auch nicht viel redet, gell? Aber das, was er sagt, ja, das hat Hand und Fuß. Gestern muss er aber nicht so schweigsam gewesen sein. Der soll nämlich an der Rauferei im Wirtshaus indirekt schuldig sein. Der Simmel? Ja, wieso denn das? Ja, das kann ich noch nicht sagen. Da müssen wir erst mit dem Herrn Pfarrer drüber reden. Ach, immer diese Heimlichtuerei mit euch Mannsbildern. Wir sind schon schlimm, gell? Ach ja, dann behalten Sie Weisheit doch für sich. Dann sag ich Ihnen auch nicht, was ich weiß. Wieso? Was wissen Sie denn? Dass Hannerl noch gestern lang beim Herrn Pfarrer herin war. Das ist doch nichts Besonderes. Ja, das Dasein nicht, aber vielleicht das Warum. Und Sie wissen, was Hannal mit ihrem Brotherrn zu reden gehabt hat? Mhm. Was? Ja. Können Sie schweigen? Ja, wie ein Grab. Ich auch. Von wem wissen Sie denn, was die zwei geredet haben? Ja, mei, ich hab ein bisschen was gehört. Also keucht. Na, Tut man das? aber Und wenn das Mädel jetzt gebeichtet hat? Nicht zum Ausdenken. nein, Das ist Verletzung des Beichtgeheimnisses. nein, ich hab nicht gehorcht. Und das Hannerl hat überhaupt nichts zum Beichten, gell? Das ist ein braves Mädel. Na, die Küchentür, die schließt nicht so richtig. Ja, und wenn man es nicht ganz fest zudrückt, dann höre ich halt, was da herinnen geredet wird. Ob ich will oder nicht. Aha. Und Sie wollen. Immer. Na, schauen wir doch einmal. Na ja, Sie haben das schon reparieren lassen. Recht so. Vielleicht hätten Sie ja nur einmal sagen müssen, der Lauscher an der Wand. Ich höre nicht meine eigene Schand. Aber Sie hätten hinter dieser Türe horchen wollen. Sagen Sie mal, möchte sein Burm einer Witwe verkuppeln, die seine Mutter sei kennt, nur weil sie Geld hat? Ja, an Herrn Bürgermeister ist das Hannerl ja nicht gut genug. Da weiß das Hannerl ein braves und ein ordentliches und ein ehrliches Madel. Und die beiden, die mögen sich. Und es ist mehr wert, wie alles Hab und Gut der Welt. Ja, wer nichts da heiratet und nichts stirbt, der bleibt der arme Teufel, bis er stirbt. Der Bene, dem kann das nicht passieren, der erbt doch einmal. Ja, ich stirb noch lang nicht. Oh, sagst du das nicht? Sie kommen auch schon ins metallische Alter. Silber im Haar, Gold in die Zähne und Blei in die Füße. Ich bin doch kein vollkommener Idiot. Nein, vollkommen ist niemand. Jetzt langt's mir aber. Auch wenn Sie als Pfarrersköchin eine gewisse Respektsperson sind, brauchen wir von Ihnen noch lange durch den Kopf werfen lassen. Oh, Sie haben Ihren Kopf auch bloß, damit der Friseur nicht arbeitslos wird. Was? So, und jetzt gehe ich in meine Küche, gell? Wenn Sie auf den Hochwürden warten wollen, bitte, denken Sie dabei über unsere Unterhaltung nach. Logo! Ja, mich hast du. Ach, so ein bissige Wanzen. Ein Mannsbild, wenn so mit mir umspringen darf, der war nicht nur am Rande von einer Walschen spazieren gegangen.
Meistens stinkt er mir, dass er sogar recht hat. Im Großen und Ganzen. Ja. Wenn's Hannal bloß nicht gar so ein armer Schlucker war. Schönheit vergeht. Ein gut gefühlter Geldbeutel besteht. Ja, was? Kommt Zeit, kommt Rat. Und von einem so einem sauberen Bart zum Großvater gemacht werden, ist auch nicht gerade das Schlechteste. Ihr Großvater! Opa, Opa, Opa! Wirst du Großvater? Ja, so viel weiß noch nicht. Aber was gewiss weiß man halt nicht, gell? Wer weiß schon so genau, was seine Kinder so treiben? Besonders der Beni. Aber doch nicht etwa mit einer Elektrowitwe. Nein, der hätte so gewisse biologische Bedenken. Aber was Hannal? Kommst endlich zur Vernunft. Pfingsten. Der Heilige Geist ist über dich gekommen. Na, der Hausdracher. Die Zilli. Ja, die traut sich vielleicht was. Ja, wem sagst du denn das? Ja, aber sag mal, was führt dich denn heute schon wieder zu mir? Ja, mir ist die Rauferei gestern im Wirtshaus nicht aus dem Kopf gegangen. Warum? Dein Benni ist doch nichts passiert, oder? Ja, das nicht, aber die Andeutungen vom Simmerl. Das Simmerl. Ja, was hat denn der Bur mit der Geschichte zum Tor? Du sag bloß, der hat auch mitgemischt. Na, aber sag, hast du die Liste von den gestohlenen Kirchensachen noch? Ja, schon. Warum? Okay, schauen wir uns die doch einmal miteinander an. Jetzt? Du, ich habe macht's Hunger. Es dauert doch nicht lang. Geh, tu mir den Gefallen. Also gut, damit du Ruhe gibst. Da ist sie. Suchst du halt raus, was brauchst, gell? Aha. Haben wir schon. In der Kirche abhanden gekommen. 2 Monstranzen, Perlen besetzt, ein silbernes Altarkreuz, 2 Barockengel. Also doch. Der Simon hat doch recht. Die Schützenketten von meinem Großvater ist nicht aufgeführt. Die mit der alten Dahle in Goldfassung. Kannst du nicht erinnern? Ein Weihgeschenk was für Kirch. Mein Großvater hat damals dem Schützenbund eine neue Ketten gestiftet. Ja, aber die haben wir doch damals absichtlich nicht aufgeführt, weil wir gemeint haben, die könnte am ehesten irgendwo auftauchen. Stimmt? Ja, du sag bloß, die ist irgendwo auftaucht. Ja, noch nicht. Aber wenn wir ein bisschen Glück haben, dann haben wir eine Spur. Ja, wo? Normalerweise tut doch der Simmer die Kollekte in den Sackel und gibt's da. Ja, Und gestern? gestern. Herrschaft, jetzt wo du mich so direkt danach fragst. Gestern? Ja, gestern ist der Simmer zu mir, nach der Messe zu mir gekommen und hat mir gesagt, dass ihm furchtbar pressiert, weil er gleich heim muss und ja, und ob er nicht ausnahmsweise die Kollekte selber einpacken könnte. Aha! Was? Aha. Und du hast das Geld dann zusammengepackt? Ja? Und nicht zuerst nachzählen? Na, das hat sich doch wieder nicht rentiert. Dann tust du das jetzt. Du, ich hab dir schon einmal gesagt, ich habe einen Machtshunger. Geh, Bittchen. Fräulein Zilli? Was wünscht der Herr Bürgermeister? Hochwürden hat Hunger. Vielleicht hätten sie ein Brot für ihn. Du kannst vielleicht ganz schön aufdringlich sein, gell? Also gut, damit der arme Seele Ruhe hat. Aber ehrlich gesagt, du, ich weiß immer noch nicht, warum. Bitte? Ja, Zilli, was soll denn das? Ein Brot ohne alles. Soll es vielleicht mit Daumen und Zeigefinger belegt essen? Also wenn Sie mir nicht selber sagen können, was Sie wollen. Ihr Sprachrohr, der Herr Bürgermeister hat gesagt Brot. Und das habe ich gebracht. Du, Zilli, wenn du auf den Bürgermeister sauer bist, brauchst du es nicht an mir auslassen und kannst mir ruhig ein Stück Wurst zum Brot bringen. Und die Flaschen bleibt da. Ich kann auch einen Schluck vertragen. Und was ist dann mit dem Mittagessen? Dampfnudel gibt's. Ja, die verdrucke ich schon noch. Nur keine Sorge. Herrschaft. Die lässt halt wieder Dampf ab, die Nudel. Ja, entschuldige, eigentlich hast du mit mir gemeint. Ja, ich weiß zwar auch noch nichts Gewisses, aber schauen wir uns doch das Ganze mal an. Ja, du siehst es ja.
Lauter Steine und Knöpf. Da! Das Magel ist von mir. Ja, woher weißt denn das? Ist da der Stempel drauf? Das ist das Einzige, also ist das meinige. War das deinige? Komm, geh weiter, leg's hin. Naja. Zwickel, Fünferl, ja, Fußkerl. Ja, Pfennig werfen schon lang keine mehr rein. Die sammeln die ledigen Madeln für die Brautscher. Aber gleibische Weiberleut haben doch sowieso schon fast überall Hosen an. Da! Ja, heiliger Antonius, du, das ist doch... Einer von den Taler aus der Schützenkette von meinem Großvater. Ja, was, das gewillst? Ja, nicht wie ein Kenner. Jedes Mal habe ich ein Watschen gekriegt, wenn ich mit der Ketten gespielt habe. Ja. Bitte schön. Dankeschön, Silly. Du und denkst da halt immer, man muss auch seine Feinde lieben. Und was ist dann mit meinen Dampfnudeln? Du, Silly, weißt was? Dazu laden wir nachher den Herrn Bürgermeister ein. Kommt nicht in Frage. Ja, sag mal, waren deine Taler nicht goldkranzelt? Deswegen kenn ich's doch. Und mein Simmel behauptet, er hat gesehen, wer den Taler auf den Opferteller gekriegt hat. Ja, deswegen hat's ihm doch so pressiert mit dem Heimgehen. Der Simmel hat's mir gleich erzählt. Der jüngere Schwertfegerbur, sagt er, der war's. Der Hans? Ja. Dummerweise hat der Simmel dem anderen Ministranten auch eine Andeutung gemacht. Ja, und der wieder hat seinen älteren Bruder erzählt. Ja, dann hat der Simmel gemeint, er könnte auf Manier Sherlock Holmes was rauskriegen aus dem Schwertfegerbuben. Hat ihn nach der Kirche gestellt und die Antwort gekriegt, er, der Hansi, hätte das ungültige Stück Geld mit einem 2-Mark-Stück in der Hosentasche verwechselt, weil man in unserer Kirche nicht gut sehen kann, weil es so dunkel ist. Und überhaupt hat der Hansi gemeint, könnten bei einer solchen Kollekte in unserer Kirche schon mehrere Kerzen brennen und so weiter. Und da hat ihm der Simmel noch nicht gewischt. Der Rest ist nachher mit den Burschen im Wirtshaus ausgetragen worden. Ja, und warum sagst du mir das erst jetzt? Ja, weißt schon, so ein schwerer Verdacht ist eine ernste Sache. Da heißt es überlegen, bevor man drüber redet. Ja. Dazu bin ich jetzt noch gar nicht fähig. Ich bin gestern in meine Kanzlei gegangen und hab noch was durchgelesen. Was? Am Feiertag gehst du in die Kanzlei und machst Überstunden. Ja, was sagt denn da der Agat dazu? Ja, weißt, je länger man verheiratet ist, desto lieber macht man Überstunden. So. Ja, und hast was Interessantes gelesen? Ich mein, hast du da vielleicht eine Verbrecherkartei? Ich meine, mein Simmel bildet sich ein, er möchte mal ein Detektiv werden. Und darum hat er eine Zeit lang alle Zeitungsartikel über Kriminalfälle gesammelt und in der Heftel reingepackt. Ich hab's ihm neulich weggenommen und in meinen Aktenschrank deponiert, dass er nicht mehr drankommt. Ja, aber warum denn? Schau, das ist doch für den Bauer ein harmloses Vergnügen. Ja, und dich? Dich kostet's doch keinen Pfennig. Ja, weil sich heute der Sauber damit mehr beschäftigt wie mit seinen Hausaufgaben. 2 Fünfer hat er im letzten Zeugnis gehabt. Au, weh, Zwick. Ja, und hast du was Interessantes gelesen? Hab ich. Ja, und was? Herrschaft, jetzt lass doch nicht jedes Wort aus der Nase rausziehen. Jetzt pass mal auf. Erinnerst du dich an den großen Einbruch in der Papierfabrik in Gmund? Da wo das Banknotenpapier gestohlen worden ist. Ja? Und an den Einbruch in der Tölzer Fabrikantenvilla. Da wo die sündteuren Bilder weggekommen sind. Ja, und weiter? Ich weiß noch ganz genau. Die 2 Schwertfeger waren als Hilfsarbeiter in der Gmundner Fabrik und sind kurz vor dem Einbruch wegen irgendwas rausgeflogen. Und in der Tölzer Villa ist der Schwertfeger ein paar Monate zuvor als Gartenhilfsarbeiter angestellt gewesen. Und ist auch wegen Unregelmäßigkeiten, so hat es wenigstens geheißen, gegangen worden. Ja, schon, aber das sind doch alles keine Beweise. Ja, richtig. Die Schwertfeger sind zwar routinemäßig vernommen worden, aber man hat nichts bei ihnen gefunden. Na also. Jetzt sei doch nicht gar so vertrauensselig. Der gesunde Menschenverstand muss ja doch sagen, dass da was faul ist. Ja, dass die Schwertfegerbuben keine Unschuldsengel sind,
das weiß ich selber. Aber Diebe, na, davon habe ich noch nichts gehört. Ja, hätten Sie vielleicht zu dir zum Beichten kommen sollen, ha? Woher hätte denn der Hansel den Dollar? Mein Simon hat's genau gesehen, sagt er. Damit passt er. Ich hab's heute früh gleich der Polizei gemeldet. Ist mir ja nichts anderes übrig geblieben. Herrschaftszeiten, jetzt packt mir aber schon langsam ein recht unchristlicher Zorn. Ja, heiliger Michael, magst du da mal reinfahren mit deinem Flammenschwert? Sowas in meiner Gemeinde. In unserer? Ja, wo sind wir denn da? Ha? Sind wir vielleicht in Chicago oder sind wir bei den Wilden? Aber das lang jetzt nur im Fernsehen. Diese Sauburben, diese Rotzlöffel, diese Natternbrut, Himmel, Herrgott, Sakrament. Hätte ich beinahe gesagt. Geh, Anderl. Jetzt möchtest du mal eine Viertelstunde lang Korbfahrer sein. Dann darfst du sagen können, was dir jetzt auf der Zunge brennt. Das sage ich schon so auch. Geh, was aussieht. Fräulein Zilli, Fräulein Zilli. Herr Pfarrer! Es muss was passiert sein. Die Leute laufen zusammen. Was ist denn? Lass nur Zilli, geh schon selber. Fahr am Kampfleder? Ja, der ist da. Einen ganz kleinen Moment. Agert, was gibt's? Ja. Er sagt, die Herren, der Pfarrer und ich kommen gleich in Kanzleien rüber. Ja, bis gleich. Ja, was ist denn los? Die Herren von der Kriminalpolizei sind da. Du sollst bei mir rüberkommen. Herrschaftszeiten, endlich wird einmal aufgeräumt in meiner Gemeinde. Aber das eine sage ich euch, die Burschen, die lupfe ich glatt aus ihren Hemden raus. Herr Pfarrer, darf ich Ihnen behilflich sein? Du und die da, ihr kommt zur Nacht dran. Ich fürchte mich nicht. Ich fürchte mich auch nicht. Herr Pfarrer! Herr Pfarrer! Oh, ist die ist wie ein Gewandel aus, nicht so losbringen. Ja, was ist denn, was willst denn? Ich wollte beichten möchte. Beichten? Du? Na, du, das dauert mir zu lang. Und überhaupt, ich hab gar keine Zeit, gell? Verschwind! Oh, geht aber auf mich los. Geh weiter, geh mal. Ja. Oh, Herrschaft, ich hab so einen Hunger. Aber Hochwürden! Um Gottes Willen, Hochwürden! Also, na, das verflixte Telefon, gell? Immer versteht man nur die Hälfte, wenn einer telefoniert. Und am Ende weiß man gar nichts. Aber Fräulein Zilli, gerade Sie schimpfen über die Technik. Nicht über jede. Also, was ist jetzt mit euch zwei, du? Ich muss jetzt in die Küche, was ist denn? Ja, also, wir warten derweil da herin auf den Herrn Pfarrer, wenn's recht ist. Ja, fangst schon an, deine Rechnung bei mir einzukassieren, ha? Was für eine Rechnung? Oh, der Beni, der versteht mich schon. Die Tür bleibt offen! Von was für einer Rechnung hatten die Zilli da gekriegt? Ach, nur so. Ich habe dem Fräulein Zilli auf ihren ausdrücklichen Wunsch dazu verholfen, dass sie auch im Pfarrhaus das Wort Gottes hören kann. Spinnst du? Doch nicht da herin. Doch, gerade da, Herrin. Also gut, wenn du mir mit solchen Argumenten kommst. Mahlzeit. Halbzeit, Fräulein Zilli. Was ist denn? Im Pfarrhaus wird nicht bussiert, gell? Doch. Sagt der Beni. Sagt der Beni. Und was sagt er noch, der Beni? Hm? Dass unser erstes Mädel Zilli heißt. Na, das kann ich doch nicht annehmen. Na. Jesus, Maria Josef, ist bei euch vielleicht schon so weit, ha? Na, also Fräulein Zilli. Ja. Na, weil sie so eine Art Schutzengel für uns sind. Ja, ein bisschen ein flügellahme Schutzengel. Aber jetzt setzt euch her zu mir. Wir trinken, was man hochwürden kann. Das können wir auch, gell? Und dein Vater, also da, Beni, Prost. Okay. So, Prost, gell? Prost, Fräulein Zilli. So. Auf Ihr Wohl. Ja, auf euch zwei. Du, mein Hochwürden hat doch gestern mit dir geredet, gell? Du, und beim Abendessen, da hätte er mich dann noch ausfragen wollen. Meint er. Aber ich habe ihn dann schon geimpft. Oh, eine geballte Ladung habe ich ihm hinlassen. Das war ein Pfarrbrief à la Zilli. Du, den gibt dein Vater nicht zur Veröffentlichung frei. Also Sie, wenn wir nicht hätten, Fräulein Zilli. Ja, und ich euch beide nicht. Aber du, ich möchte jetzt wissen, was der Hochwürden gemeint hat mit dem Aufräumen in der Gemeinde. Ja, da geht's wahrscheinlich um die Schwertfegerbuben. Ach so, Die habe ich übrigens gerade gesehen. Die sind in die Kirche rein. Kirch? Ja, aber die Messe ist doch schon lang aus. Was? Fräulein Zilli,
Darf ich einmal? Ja, freilich, freilich, du kennst ja aus. Ich habe ja noch gleich gesagt. Aber um das jetzt alles noch auszubringen, du weißt was, lass uns doch vorerst noch alles hinter dem Altar. Bei uns haben sie gesagt, gell? Aber in der Kirche selber nicht. Ja, weil das anscheinend denkt, dass wir so schlafen und das Zeichen der Kirche aufbewahren. Ja, schon. Aber es war schon gescheiter gewesen, wir hätten gleich alles verkauft. Ja, aber weißt du, das geht doch nicht so schnell. Naja, da hast du schon recht. Du, es ist noch alles da. Gottes Willen. Aber ich muss da was sagen. Ja, was denn? Ich habe aus der Raketenabfahrt Haller rausgebracht. Und einen habe ich schon auf der Auer dort verkauft. Sag mal, spinnst du? Ja, wo hast die anderen hin? Da vorne in der Hosentasche. Du, die sofort zu den anderen Sachen. So, und jetzt müssen wir weg. Also doch. Hannal, bleib du bei dem Fräulein Zilli. Ich alarmiere meinen Vater. Mein Gott, nein, du, die haben die Sache gestohlen. Nein, ich hab keinen Kopf mehr und haben sie im Seitenaltar versteckt. Oh, Hannel, mir wird schlecht, mir wird schlecht. Oh, Hannel. No. Fräulein Zilli, sei's doch nicht so grob. Das tut doch weh. Also sei doch nicht so wehleidig. Schau, wenn man austeilt, dann muss man einstecken. Und beim Austeilen, da bist du immer vorn dran, oder? 2 gegen 1 ist feig. Und außerdem habe ich nur meine Bürgerspflicht erfüllt. Ja. Dieses Mal. Ja, die magst doch auch, schau. Ich übe mich als Samariterin. Da sind sie aber genau wie meine Mutter. Ganz eine blutige Anfängerin. Na ja, wenn's die besser kennen hätt, dann wärst du nicht zu mir kommen. Ich lass dir anschauen. Komm her. Ja, gut, über Nacht, da legst du dann noch ein rohes Rindfleisch drüber, gell? Dann kriegst du wieder für den nächsten Tag einen ganz klaren Blick. Ja? Danke. Aber ein bisschen eine geistige Aufmunterung könnte ich jetzt vertragen. Haben Sie keinen Schnaps für mich? Einen ganz guten Likör. Das macht nichts. Schnaps ist Schnaps. Ja, herein. Grüß Gott, Beinhand. Hannel! Hast du ein bisschen freigenommen, weil mein Vater mit dem Herrn Pfarrer nach München gefahren ist. Na, dein Vater hat in der Kanzlei angerufen und hat gesagt, ich soll zusperren. Ich soll Urlaub machen. So, warum denn? Ich weiß nicht. Komm, setzt euch her, Was setzt hat denn euch. das zu bedeuten? Komm Ich her. weiß nicht. Setzt euch her jetzt, da trinkt der Schnapsel. So, Danke. und jetzt möchte ich wissen, was nur alles so war gestern. Ja, hat's einer der Herr Pfarrer nicht erzählt? Ja, mein Gott, na freilich. Er hat ein bisschen so rumgedruckt, ja. Er hat gesagt, er schämt sich, dass er so Galgenvögel in der Gemeinde hat und die Schwertfegerbuben sind verhaftet worden. Unser armer Herr Pfarrer. Ja, und ohne Frühstück ist er weg. Mit deinem Vater. Auf und davon. Ja, nach München zur Kripo. Aha. Ja. Jetzt passen Sie auf, Fräulein Zilli. Ja, Wie wir gestern gehört haben, dass die 2 Schwertfegerbuben aus der Kirche raus sind, Ja. da bin ich hinter einer hergerannt. Ich hab's gerade noch erwischt, wie sie mit dem Auto abhauen wollten. nein. Ach so, Auto, sagst du. Zu der Rostlaube. Auf alle Fälle hat's 4 Reifen und kann immer noch schneller laufen wie ich. Ja. Die Scheunentor bei Ihnen daheim, das ist sperrangelweit aufgestanden. Und ich bin gerade dazugekommen, wie sie mit dem Auto abhauen wollten. Nein. Ich spring hinter das Auto, zieh mein Messer und stich ihnen in den Hintern. Reifen. Dann sind sie auf mich los mit 2 Freistilringer. Allein hätte ich das nie geschafft. Zum Glück ist gleich die Polizei gekommen. Ja, die hab ich gleich verständigt. Ja. Das Fräulein Zilli ist ja ohnmächtig geworden. Ja, also ich weiß nur, dass mir schlecht geworden ist, gell? Und wie ich dann zu mir gekommen bin, da bin ich am Boden gelegen. Ja, aber du, mir hat gar nichts wehgetan. Ich hab keinen Pinkel, gell? Nix. Und sonst ist auch noch alles ganz, ja. Ja, ich hab ihn ja gleich aufgefangen und am Boden hingelegt. Was, du mich? Ja. Mein Gott. Ach, es ist mir ja nichts anderes übrig geblieben. Ach so. Ja, also das Gewissen hat mich schon druckt. Aber ich hab mir gedacht, ich laufe gleich zum Bürgermeister und erzähle ihm alles. Ja? Dann bin ich zum Rathaus gelaufen. Da sind die 2 Herren von der Kripo, der Herr Bürgermeister und der Herr Pfarrer gestanden. Da bin ich hier und hab geschrien, die Schwertfinger waren's, die Schwertfinger waren's. Der Beni ist hinter einer her. So schnell habe ich gar nicht schauen können, wie die im Auto drin waren und davon. Nein. Ach, wie ich zum Schwertfigerhaus komme, ach, da war schon alles vorbei. Meine alte Schwertfegerin, die hat vielleicht gezedert, wie sie ihre Burm mit Handschellen in ein Auto verfrachtet haben. Ja. Meine Burm, hat's geschrien. Meine Burm. Ihr könnt's doch einer armen Mutter ihre Burm nicht wegnehmen. Ich geh zur Polizei. Unser Gendarm hat gelacht und hat gesagt,
Was willst du denn, Schwertfegerin? Wir sind doch schon da. Gute Arbeit habt ihr geleistet, gute Arbeit. Danke. Gratuliere euch. Aber am meisten ärgere ich mich, dass meine Direktverbindung zur Kanzel aufgekommen ist. Aber keine Spur. Ja, haben denn die nicht gefragt, wieso ihr das alles wisst? Doch. Aber wir haben gesagt, das Hannerl und ich wollten uns in aller Stille und ganz allein unter den Augen vom lieben Herrgott verloben. Also, na. Und weil es da so dunkel war, hat uns niemand gesehen. Aber wir haben alles gehört. Nein, ihr könnt's vielleicht lügen. Warum? Eine Notlüge ist in einer solchen Ausnahmesituation schon erlaubt. Also, Noch dazu, wo es für einen guten Zweck war. ja, bin ja schon da. Ja, Pfarramt. Ach, Hochwürden. Ja, nein, ich bin nicht allein, nein. Der Beni ist da und das Hannerl. Ja. Was soll ich machen? Ja, natürlich, ich mache einen ganz starken, guten Kaffee. Sie, und einen Kuchen habe ich, einen guten Gesundheitskuchen, ja. Und das... Jetzt hat er aufgelegt. Also, da hört sich alles auf. Na. Also, in einer Viertelstunde hat er gesagt, kommen Sie. Na also. Was na also? Ja, in einer Viertelstunde ist dein Vater und der Hochwürden bei uns. Was? Dann verdrücken wir uns. Kommt nix da. Ihr bleibt's da. Du helfst mir Tisch decken, gell? Aber schnell. So. Und bussiert wird nicht mehr, gell? Die Tür bleibt offen. Jetzt werden wir verhört von der Obrigkeit. Geht. Mit der Ziel im Rücken kann uns nicht viel passieren. Tisch decken! Bini. Ja. Tischdecken. Was soll ich damit? Ja, Tischdecken. Das ist doch nicht der Ernst. So was macht bei uns daheim meine Mutter. Ja. Und die Herren der Schöpfung legen faul einen die Füße unter den Tisch. Tischdecken ist Weibersach. Ich arbeite schwer den ganzen Tag. Der liebe Herrgott hat alle Menschen 2 Arme zum Arbeiten gegeben. Ja, und 2 Füße, um der Schinderei aus dem Weg zu gehen. Ja. Also ich bin für Gleichberechtigung. Und drum darfst du mir bei der Arbeit helfen. Schöne Aussichten. Okay. Tröste dich. Die Kinder, die krieg ich schon allein. Allein? Typisch Weiber. Wenn die Zwiesprache gefährlich wird, dann entfleuchen sie. So. Ja, schön. Wenn's dabei bist, kannst gleich weitermachen, gell? Komm. Ja, was ist denn? Stell dir doch nicht so. Deck den Tisch jetzt. Deck den Tisch, ja. Ja. Komm und denk immer dran. Arbeit ist ein Vergnügen. Gell? Ja. Ich bin nicht nur zum Vergnügen auf der Welt. Mein liebes Hannerl, wenn wir erst einmal verheiratet sind, dann werde ich dann im Umgang mit dem Fräulein Zilli ein bisschen einschränken müssen. Ich bin ja direkt froh, wenn mein Hannerl mich allein nicht unterm Pantoffel kriegt. So. Der Herr Pfarrer, das Fräulein Zilli, mein Hannerl, ich und mein Vater. Na, wie habe ich das gemacht, ha? Ja, ganz nett. Aber es fehlt halt noch ein bisschen was. Was denn noch? Tja. Ja. Und wo bleibt jetzt meine Belohnung, hä? Na. Was ist denn? Also, Fräulein Zilli, Sie sind ein wunderbarer Mensch mit einer sonderbaren Begabung. Sie kommen immer im falschen Augenblick. Na, im richtigen, Freundl, im richtigen. Jesus, die kommen schon, dein Vater da. Herr Pfarrer, schnell ein Kaffee. Da gehst jetzt rein und gibst der Ruhe. Da hockt die hin auf den Stuhl. Ja, wo kommt's denn hierher? Ja, der ist ja... Schau mich bitte nicht so an. Oh Mensch, wenn die so sieht und hört, deine ganze Reputation ist futsch gemacht. Der Rap tut... So, Jawohl. und jetzt trinkt man, gell? Mund auf. Ja, Herr Pfarrer, wie ist denn das passiert? Ja, wenn ich mit der Schlucken. Zilli telefoniert hab,
Da hat er sich einen geistigen Beistand gesucht. Ja, Na. Und sowas nennt sich Gemeindeoberhaupt. nicht schimpfen, Fräulein Zilli. Wir haben uns doch bis jetzt immer so gut vertragen und Ja, unterhalten. ja, sehr richtig. Solange Sie mir nicht geantwortet haben, gell? Ja. Ja, wenigstens hat er sich auf der Heimfahrt damit abgefunden, dass die Hannah seine Schwiegertochter wird. Nein! Ja, ist es wahr? Das gibt's doch nicht. Ja, ich sage, dann ist er doch ein Politiker, gell? Die sagen meistens dann erst ja, wenn's gar nicht mehr anders geht. Das ist nicht wahr. Weil ich Hannah gern mag, wollte ich es vor dem Ehestand mit meinem Sohn bewahren. Also, Vater, Ja, Hannah, glaub mir, trau niemals einem Mann. ja, er muss ja wissen, er ist ja auch einer, gell? Eigentlich habe ich ja nie was gegen eine Verbindung gehabt. Da hört sich doch alles auf. Ja, die meisten jungen Leute heiraten doch nur aus Mangel an Erfahrung. Und dann lassen sie sich wieder scheiden, aus Mangel an Geduld. Und später heiraten sie vielleicht sogar wieder, aus Mangel an Erinnerungsvermögen. das ist doch alles Schnee von gestern. Na, ich wollte euch heute auf die Probe stellen. Ja. Und dann hast du mit der Beendigung der Probezeit und deinem Segen so lang gewartet, bis das Hannah eine reiche Braut ist. Was reich? Ich? Ja, die Polizei und das Ordinariat, die haben doch eine Belohnung ausgesetzt für die Ergreifung der Täter von insgesamt. 20.000 Mark. 20.000 Mark? Ja, und wie mich die Polizei gefragt hat, wer das Geld kriegen soll, da habe ich gesagt, das Fräulein Wandinger. Und einem Pfarrer wird man doch schließlich glauben. Aber na, Hochwürden, das Geld hätten wir brauchen können, ja. Ja, schauen's, für die Renovierung, für unseren Seitenaltar. Lass gut sein, Zilli. Schau, wenn ich was von dem Geld beansprucht hätte, ja, dann hätt's mir das Ordinariat wieder von der Stiftungssumme abgezogen. Also gewonnen hätten wir so und so nichts. Ja, aber ein bisschen doch nicht. Na, ich lass mir da schon was einfallen. Ja. Und ich komme zeitlebens zu Ihnen und repariere Ihnen alles Elektrische. Schau, Zilli, so ein junges, verliebtes Paar, ehrlich und brav in meiner Gemeinde, das ist mir doch 100-mal lieber wie so ein renovierter Seitenaltar. Gell? Da bist du ganz meiner Meinung. Ja, eigentlich müsstet ihr der Beni auch was von dem Geld kriegen. Ja, im Beni sein Einverständnis habe ich selbstverständlich vorausgesetzt. Freilich, bleibt doch alles in der Familie. Also wenn Sie auch ein Geistlicher sind, jetzt muss ich einen Puzzle geben. Hochwürden. Was denn, Zilli, was denn? Auch eine spontane Zuneigung tut einem alten Pfarrer wie mir
Hat sie es übergeschnappt. Wie der Herrgott die Frechheit verteilt hat, ja, da musst du 3-mal ja geschrien haben. Sei doch du stark, gell? Ich hab was von dem Zeug aus der Kirche gefunden und hab's ehrlich abgeliefert. Also steht mir die Belohnung auch zu. Du sag einmal, bist du bloß so saudumm oder wirklich so rotzfrech? Du, das eine merkst du. In meiner Stube da herin, da kannst du einen Handstand machen, aber niemals einen Aufstand. Das ist der Danke für meine Ehrlichkeit. Ehrlichkeit, Ehrlichkeit. Du, dir traue ich nicht einmal die Hand zu geben, um hinterher meine Finger zu zählen. So, da wären wir. Ja, wo sind's denn? Hast du es nicht gleich mitgebracht? Doch, Sie sind draußen. Sie wollten sowas nicht in einem Pfarrhaus machen. Wie mitgebracht. Ah ja, die Polizei, die ist uns direkt vorausgefahren zum Schwertfegerhaus. Um Gottes Willen. Jesus, mir wär schlecht, gell? Mir wär... Ah! Jesus, was ist denn? Ja, warum habt ihr es denn nicht gleich mitgebracht, die Polizei? Schau, wir hätten doch noch genügend Kaffee. Die hätten auch noch einen Ja, Kaffee wir gekriegt. wollten nicht gemeinsam ankommen, So. damit diese diebische Elster nicht durch Zufall Wind kriegt und schnell davonfliegen kann. Ja, du bist nämlich die Hauptschuldige, gell? Du hast deine 2 Burm zum Stehlen angelangt und du hast denen auch angeschafft, dass sie meine Kirche ausräumen. Ja, und bist dabei schmierig gestanden. Gell? Und du hast denen auch gesagt, dass sie erst einmal alles unterm Hohlraum im Hochaltar verstecken. Den hast du auskundschaftet, wie du zu Weihnachten beim Kirchenputzen geholfen hast. Du scheinheiliges Lüder. Ja, sie hat mich eh schon gewundert damals, deine Hilfsbereitschaft. Also wer traut sich sowas zu behaupten? Ja, deine 2 Burm haben auspackt. Die wollen die Suppe nicht allein auslöffeln, die du ihnen einbrockt hast, du Obergaunerin. Die da schlag ich einzeln, wenn ich jetzt erwische. Ja, da wirst du gar keine Gelegenheit dazu haben. Du gehst nämlich viel länger im Bau. So sagt man doch heutzutage. Viel länger als deine 2 missratenen Rotzaffen. Na, was ist, Schwertfegerin? Packen wir's? Gehen wir? Ich habe diesen Herrn da draußen versprochen, dass ich dich unversehrt bei Ihnen abliefere. Komm. Nein, ich geh nicht mit, ich hab nichts gesagt. Ja, was ist denn jetzt? Gehst du weiter? Du sollst mich nicht so nehmen, gell? Das ist so menschenunwürdig, was du da machst. So, meinst du? Dann muss ich ein bisschen fester zudrücken, dass du Grund zum Jammern hast. Ja, lach's nur. Schere, Bande, ihr Schere. Und dass ihr's genau wisst. Ihr kennt's mir alle miteinander. Hochwürden, wir können Sie. Ja, Zilli, könnt's, hat sie gesagt. Es muss aber nicht sein.